Schönen guten Tag, meine Damen und Herren. Heute mache ich für Sie ein ganz besonderes Gericht, also Putenfleisch-Curry. Und da habe ich jetzt Zutaten habe ich genommen davon. Also circa so 1100 Gramm habe ich Putenfleisch. Da habe ich jetzt die kleiner geschnitten. So ganz so diese Art. Ja, habe ich jetzt richtig gewaschen. Ja, so ein bisschen, also die Wasser, aber die mache ich jetzt ein bisschen abschütten. So, Tomaten habe ich jetzt so circa 100 Gramm. Zwiebel habe ich so 100 Gramm. Ja, dann habe ich Kummerlie, so ein Teelöffel. Eine Teelöffel habe ich jetzt Currypulver. Also 2 Teelöffel habe ich also scharfe Paprika und eine ganz süße, etliches. 2 normales Pepperoni, aber das ist ja nicht scharf, nur für also vorher braten die Fleisch, also die brauche ich. So, Korianderpuder habe ich 1,5 Teelöffel, Salz habe ich 1 Teelöffel, bisschen mehr. So, Joghurt habe ich 2 Esslöffel. Garam Masala habe ich halbe Teelöffel. Dann habe ich jetzt hier schwarze Pfeffer, halbe Teelöffel. Dann habe ich jetzt hier Knoblauch und Ingwer. Habe ich selber gemahlen, also sagen wir jetzt kleiner gemahlen. Ne? So, die kann sich jetzt frisch kleiner schneiden, geht auch. So, ungefähr 150 Milliliter Öl. So. Und dann sofort kann ich, sofort habe ich die Peperoni habe ich reingetan. So, hier. Ja. So. Und dann die Kummel. Ja. Und die Ingwer und Knoblauch. Also Ingwer ist ja ganz, ganz wichtig zum Essen, ist also Ingwer und die Knoblauch. Der macht ja jetzt, der Blut ist ein bisschen verdünnt und also der ist ja sehr gut, schmeckt gut. Also wenn Sie wohl ein bisschen weniger machen, aber muss ja rein. Und dann sofort die Fleisch zugeben. Ja. So. So lange jetzt also die Fleisch braten, bis der jetzt so ein bisschen Farbe so ändern. Ja. So circa 3-4 Minuten oder 5 Minuten vielleicht. So, nach 6-7 Minuten sieht er so aus. Ja, weil es ein bisschen Wasser habe ich gewaschen und da war ein bisschen Wasser drin. Ja, und jetzt ist gucken Sie mal, ist er ganz trocken. Ja, jetzt kann sie jetzt Zwiebeln zugeben. Ja,
So, so circa 4-5 Minuten. Zwiebeln muss ja auch. Ja. Dann sie durchbraten, richtig. So. Ja. So, jetzt so ungefähr 2-3 Minuten später kann sie jetzt die Tomate reintun und noch 2 Minuten lassen sie kochen. So, kann sie jetzt die Gewürze rein, Salz, so Koriander, Curry, Schwarzpfeffer und Paprika. Wenn Sie jetzt Paprika nicht möchten, so, dann ist Garam Masala. Die scharf ist, dann lassen Sie sein. Schwarzpfeffer ist, reicht das also. Genug. So. Ja, wenn Sie jetzt nur edel, also Paprika so edel, oder wenn die wirklich scharf wollen, dann kann sie ein bisschen reintun. So. Und da ist er sehr gut, riecht er jetzt. Ja. So 1-2 Minuten, dann kann man jetzt der Joghurt reintun. Ja. So, diese Stelle kann sie jetzt die Joghurt reintun. So. So. Ja, der mit Joghurt ist ja richtig so, die Soße ist ja richtig cremig, also sehr schön, Farbe ist sehr gut, ja, und lassen Sie ein bisschen also kochen. Ja, die Soße werden also richtig so cremig, so, ne, so richtig so saftig. So. So, kann sie jetzt ein bisschen Wasser reintun, so Viertel Liter, mehr nicht, so, und lassen Sie jetzt so 5 Minuten auf zudecken und also kochen. Ja, machen Sie jetzt hier frische Koriander ein bisschen rein, so, so frische Koriander, ja. So. So, da kann sie jetzt so 4-5 Minuten, so, da kann sie jetzt mit der Reis essen, da mit der Brot, so, da ist eine sehr schöne Soße jetzt. Ja, machen Sie jetzt hier so 4-5 Minuten zudecken, also die kochen lassen. So, unsere Soße, also die ist ja fertig.
Die Fleisch, also ganz ist gar, also richtig schön saftig Soße. Kann sie mit die Reis, weiße Reis mit Brot, also ist das sehr schön. Ja, ich nehme jetzt Soße raus also hier in meine Behälter. So. So. So, das sieht ja sehr schön aus. Kannst du ein bisschen also Koriander rein tun oben. Ja. So frische Koriander. Und so. So, dann wünsche ich guten Appetit. Wenn Sie wirklich meine Rezept gefällt, dann bitte abonnieren Sie bei meinem Sender und andere Leute empfehlen. Wenn Sie Fragen haben, kann Sie jetzt bei mir in die Comments-Box schreiben und wünsche ich wirklich alles Gutes und Gesundheit. Danke, bis nächste Rezept. Danke, auf Wiedersehen.